Yun, no? Alright. Hello guys, welcome to my vlog. Ayun, tumama rin. At ayun guys, for this video ay pupunta tayo sa flea market. Yun guys, samahan nyo ko guys sa pamamasyal sa flea market. Yun. Yun guys. At ikot-ikot tayo sa flea market. Titignan natin kung anong paninda nila doon. Okay, enjoy the view. Yun guys. Time check tayo guys is 3 o'clock in the afternoon. At nasa 14 nasa 14 degrees 14 degrees ang temperature. Hindi na kailangang magbunite at saka mag-gloves, mag-guantes. Isang jacket na lang pwede na. Hindi na double jacket guys. Yun, ganda ng sikat ng araw. Napakaliwanag, bright ng sikat ng araw. Parang nasa kalamigan ng, kung nasa Baguio ka guys, na kalamigan ng temperatura sa Baguio, yan ang temperature namin ngayon. Dito lang tayo mag-ikot-ikot at ipapasyal ko kayo guys sa sinasabi nilang flea market. Mayroon kasi ditong Bara market. Ino-open nila sa unang buwan ng unang linggo ng isang buwan. Unang linggo ng buwan pala. Yan guys, yan ang playground ng maraming mga bata. Yan. At dito ako nagpapakain ng kalapati guys. O yan, nandyan pa yung mga kalapati. Inuubos nila yung binigay ko kanina na pagkain nila. Yan guys. Wala na, ubos na pala. Kaya naghahagilap na lang ng mga tira-tira. Yan. Yan guys. May padilma. Yan sila. Yung binigay ko kanina, naubos na nila. Kaya iba siguro na nga hindi pa nakaano yan. Kararating lang. Yan sila guys. Yan. Ayan, pabayaan na natin sila guys. Para ubusin na lang nila lahat yan. Yun, nandito tayo daan. So may tram line sa gilid. Sa gilid ng tram line. Napakaganda talaga ng sikat ng araw guys. Alas 3 ng hapon.
Yan guys. Maraming namamasyal. Maraming naglalakad-lakad kasi maganda na ang panahon. Wala nang kaglis-kaglis guys. Dito naman tayo. Ayun pala. Napakita ko na to kanina. Maraming mga tambay. Yan, palengke yan. Minsan lang mangyari sa isang linggo. Yan, sa German ang flea market. Yan. Ang place na ito is Barnim Platz ang tawag dito. Ang sa English, Barnim Park. Yan guys. Corridor mark from Barnim Platz. Flea market from Barnim Park. Every first Sunday of the month. Yan ang kahulugan yan sa English. Guys. Yan. At pupuntahan natin guys. Yan, maraming mga ano dito. Mga teenager na nag-standby. Yan po ang sinasabi nilang flea market. Yung mga kagamitan sa bahay, mga pwedeng ibenta, mga hindi na ginagamit sa bahay, second hand, basta mga second hand. Yan. Yan guys, damit, sapatos, mga gamit sa bahay. Yan, dito tayo guys. Dito tayo. Yan guys. Yan. Yan mga kanila nila. Yan, mga antique pwede rin dito. Yan. Tingnan nyo na lang guys, makikita nyo naman kung yung paninda nila. Yan, mga sapatos, yan. Magaganda pa. Siyempre hindi naman nila bibenta yung ano na, may damage na. Yan, mga damit pambata. Yung pinakamaganda dito, yung mga gamit pambata, dahil pag lumaki na yung bata, hindi na magamit, tinatabi na lang. Dito ang kagandahan para sa mga bata. May mga bata bagong panganak, yan, pwede dito dahil hindi naman gas-gas yung anong bata, mga smoke, mga ano, mga lumang yan, kwentas. Yun, meron din pagkain guys. Portion. Yan. Kain ng mga bata. Yan. Und Sonntag hat man ja gedacht, ja okay, Freitag, Samstag war so stark und Sonntag passiert. Und dann war es immer noch nicht. Lutong German. Ayun, may tuktok guys. Kaya ano tayo? Iwasan natin yung tuktok. Oh no, tuktok. Wag tayo dyan. Baka maano tayo. Ano ba yun? Makapiright. Mayroon din palaro dito guys. Yun. May bayad nga lang. Mga bata. Laruan. Yun.
masama lang dito guys, may tugtog. Hirap kalaban yan, copyright. Yun guys. Yan. Yan ang mga paninda. Yun, mga lubang mga antik na baso, antik gamit sa kusina, yan. Yan. At palamuti, mga dekorasyon. Yan. Yan guys. Hallo. Yan guys, dito naman tayo sa palaruan guys. Yan. Yan ang mga yan ang palaruan naman ng mga bata. Yan. Wag lang tayong papasok dyan dahil may music guys. Kawawa tayo, masisira yung vlog natin. Yun, may bayad oh. 3 euro isang ikot. Yan guys. Yun, may ano rin, may slide. Yan. Guys. Slide. Bungee jumper. Yan. Ayan rin. May palaruan rin. Palaruan. Isang araw lang ito. Isang unang linggo sa unang linggo sa buwan. Yun, guys. May mga palaro dyan guys. Und den Schwarzem Zelt. Hat es euch Spaß gemacht vorhin? Natürlich! Ah, das sind doch schöne Worte. Aber wir wollen ja ein bisschen, ich habe ja den Kindern versprochen, wir zaubern Süßigkeiten für den Zauberer. Stimmt's? Was? Ja, für den Zauberer. Zaubern wir Süßigkeiten. Für euch alle! Nee. Yan guys. Haben die Eltern das alles gehört? Der ist nicht da oben, dann habe ich ein, zwei weniger.
Nee. Was kriegt denn jeder Künstler, wenn er fertig ist mit seiner Arbeit? Wisst ihr das? Applaus. Ich war ja vor 2-3 Wochen in Eiche gewesen bei so Kinderflaschen. Da haben die richtig doll gefeiert. Aber ich glaube, Marzahn, die sind in so ein richtiges Partyvolk. Die können so einen richtig lauten Applaus schaffen. Ich zähle mal bis 3, dann gibt ihr so einen schönen lauten Applaus. Achtung, 1, 2, 3. Oh, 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 oh. Das geht noch viel lauter. Ich glaube, Marzahn kann es richtig hier, da geht die Post ab. Ich zähle nochmal bis 3 gleich. Dann lasst ihr alle Emotionen raus, so jubeln, schreien, stampfen, pfeifen, alles sowas. Man muss euch hören bis zu dem großen Turm mit der großen Kugel drauf. Das schafft ihr locker. Achtung, 1, 2, 3. Ja, guys. Ich zauber ja nicht nur vor hier, sondern zauber mit den Kindern gemeinsam. May tinda rin dito Wer ng hat denn heute noch hotdog. nicht mit mir gezaubert? Wer war denn noch nicht bei mir auf der anderen Bühne da? Du warst noch nicht? Komm mal her. Komm mal hoch. Oh, Sarah ist meine Assistentin auch, ne? Stell dich mal hier hin, Sarah. Und sie stellt sich auch mal dahin. Was braucht denn jeder Zauberer zum Zaubern? Hotdog. Ano yun? Grill hotdog. Einmal hier. Die hältst du denn fest? Einige haben es gesehen und ich will schon keine Angst haben. Die großen Kinder haben es alle nicht gesehen. Die wollen jetzt sehen, was sie hier zaubert. Ich habe hier ein schönes Buch mitgebracht. Wer von euch hat denn alles Bücher zu Hause? Oh. Nur die kleinen Kinder haben alles Bücher, keine großen Kinder. Ayan guys. Hier Mama, Papa, wir haben alle keine Bücher. Da gibt es keine Bücher zu Hause bei den großen Kindern? Nee. Wer hat denn alles Bücher von den Erwachsenen? Oh, jetzt gehen ein paar einzelne Hände hoch. Bungee Jumper. Jetzt fliegt es auch noch. Aber wir zaubern nicht. Leider. Ich habe hier so ein Kind, wollt ihr alle sehen, was da drin ist? Ayan guys. Wir wollen alle sehen, was da drin ist. Dito naman slide. Zauber. Machst eine magische Okay guys. Ayun, ang sinasabi ko sa ibang vlog ko na ito ay pag pumunta ako dito, palaging bakante. Ngayon, ayan ang kaganapan. Isang unang linggo ng buwan. Yun. Hier lauter. 1, 2, 3. Yeah, guys. Oh, wunderschöne bunte Bilder. Das habt ihr aber toll gemacht. Richtig schöne, tolle bunte Bilder. Aber die Mama schüttelt gerade den Kopf. Yun. Nee. Tutuwa yung mga bata. Die Hälfte des Zaubers. May program pang bata. Müssen wir doch die Buntstifte rausholen oder sollen wir nochmal zaubern? Nochmal zaubern, okay. Du bist dran, ja? Magische Bewegung mit dem Zauberstab und wir rufen alle ganz laut Fokus, Fokus. Achtung, 1, 2, 3. Schauen wir mal, ob ihr gezaubert habt. Das ist gut. Deine magischen Kräfte mit dem Zauberstab hier hinbekommen hast. Oh, ich glaube, da kriegst du den lautesten Applaus hier von Marzahn. Großteil hast du gezaubert. Ayan, guys. Richtig herrlich, ne? Focus. Jetzt kommt noch eine Aufgabe.
Du machst eine magische Bewegung mit dem Zauberstab auf das Buch, mit dem Zauberstab. Yun guys. Du tust ganz viel Zauberflüsse auf das Buch drauf. Und du sagst ganz Ito. laut Fokus, Fokus. Dito naman tayo sa taas. Achtung, 1, 2, 3. Der 3, alles gleichzeitig. Du machst noch alles gleichzeitig. Achtung, 1, 2, 3. Nee, der Zauberer erzählt Quatsch, man kann ja nicht gleichzeitig was sagen. Und man kann auch nicht gleichzeitig sagen. Yun guys, ang makikita dyan. Und wenn wir alle Lehrer sind, Lehrer können alle. Aber mit deiner Zauberpuste, deiner magischen Bewegung, mit deinem Zauberspruch, ist mein Wunsch wieder leer für den nächsten Zauberspruch. Ich glaube, da kriegst du nochmal einen ganz, ganz lauten Applaus für. Hast du so toll gemacht. Einmal den Zauberstab zu mir. Und weil du so gut mitgezaubert hast, kriegst du eine kleine Überraschung. Die kannst du nachher auf diesen Arm raufmachen mit deinen Bildern. Das ist ein toll vertut. Und deinen Applaus nochmal jetzt zum Schlusszauber. Yun eh. Okay Man kann guys. denn jeder Zauberer Dito naman tayo sa kabila guys. Was hat er denn? Wo kommt der Hase her? Ich habe hier einen Zauberer drauf, auf dem Ganzen. Wenn wir alle sehen, die Hälfte der nicht, wir sehen drauf. Wir lesen da. Wollt ihr den Hasen sehen? Habt ihr Feuer? Dito naman tayo guys sa mga paninda. Yan. Yan ang mga paninda nila. Yan guys ang mga paninda. Ewan ko lang kung mag per meter kwadrado metro kwadrado yata ang bayad kung magtinda ka dito guys. Ewan ko lang kung magkano ang metro kwadrado nila. Yun. Okay guys. Okay, dito naman tayo sa gilid. Uy, yeah. Okay guys. 1, 2, 3. Jetzt hört ihr nochmal auf die Hand. Heute ist der Frauentag. Die Frau sagt das auch nicht. Ich gehe nicht rein, wenn alle Frauen, die Mama, Papa, Augen, Papa, Okay, wag na tayong papasok dun guys dahil may music na mamaya. 1, 2, 3. Okay guys, yun. Und ein Wald. Das war ein toller Zauberfluss, oder? Was? Was? So, ang kapaligiran dito guys. Kaganapan na yun. Ich weiß nicht, ob du hier mit Karte zahlen kannst. Ob du hier. Aber ich habe nämlich keinen Bargeld mitgenommen. Wusste nicht, dass hier so was ist. Nee, ich habe auch kein Bargeld, weil ich habe Karte mitgenommen.
Yun o. At yun guys, hanggang dito na lang at tayo ay magpapaalam na yan ang munting kaganapan ngayon dito sa kinaroroonan ko guys. Yun. Maraming salamat. Thanks for watching. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.